Tammy, hör zu. Ich liebe dich. Okay, und ich will nicht, dass wir uns so streiten wie in den letzten paar Monaten. Ich weiß nicht, Teddy. Irgendwas muss sich echt ändern. Ehrlich, weil ich kann das einfach nicht mehr. Es ist alles zu viel. Ich weiß, ich weiß, ich weiß. Und deswegen wünsche ich mir ein Baby. Warst du ehrlich? Ja. Ein Baby? In echt jetzt? Ja. Weißt du, ich dachte, wenn wir ein Kind haben, das wir lieben können, dann lernen wir auch wieder, uns zu lieben. Oh mein Gott, Teddy. Ich warne dich, wenn du mich verarschen willst. Ich schwöre dir, ich verarsch dich nicht. Du wärst bestimmt eine Superman. Oh mein Gott, machst du Witze? Ich wäre sowas von eine hammergeile Mom. Was sagst du? Ist alles wieder gut? Ja. Oh, ich liebe dich. Ich liebe dich, die Farin. Oh Baby, ich liebe dich auch.